ganz häufig davon ausgehen, dass das Gefühl, was sich zeigt, die Spitze eines Eisbergs ist. Ah, wenn wir mit Praktikern mit den Empfindungen, dann ist es sehr oft so, dass wir sehen, dass das, was wir sehen, die Spitze des Eisbergs ist. Wird nicht mehr blau. Okay. Ja. Ah, das ist super hell. Ah, es viel zu hell. Ihr könnt euch vorstellen, wo ist der Zapper? Ihr könnt euch vorstellen, wenn das ein Eisberg ist. Hier ist die Wasseroberfläche. Nur wissen, liegt, Und nur die Spitze schaut heraus. Und wir sehen nur die

Tomu, ich ja ähm, weil ich mich zurückgewiesen fühle. Tomu, ja wichuwao, scho, äh, weil ich Angst habe. Äh, Martin, falsch, falsch. Verzweiflung. Verzweiflung, ja, Verzweiflung, okay, ist das vielleicht etwas? Ja, Verzweiflung, ja, Ver Verzweiflung oder ähm, Zurückweisung. Wenn man nicht erkannt Angst oder Ohnmacht. Äh, Strach, aber besilisť. Unsicherheit oder Druck. Einsamkeit oder Schuld. Das heißt, das, was sich äußert, ist manchmal nur das, was ich einigermaßen greifen kann. Und weil ich zum Beispiel meine Scham verdränge oder mein Schuldgefühl verdränge, äußert sich noch mehr eben der Ärger. wir wir а, uh, може бути виражено ще більше, наприклад, ще більше злості, якщо я намагаюся подавити свій сором або свою провину. Und an diese Gefühle dran zu kommen, ist ein langer Weg. І для того, щоб дійти до цих почуттів, потрібно пройти довгу дорогу. Es erfordert ähm, viel Vertrauen im Gespräch, dass der andere bereit ist, unter diese Wasseroberfläche zu schauen потрібно, щоб у розмові було багато довіри для того, щоб інша людина була готова подивитися під воду. Уявіть собі, що ви зможете позбавитися від злості, але не позбавитися від сорому. Dann kommen andere dysfunktionalen uh, Gefühle. Тоді на це місце стрибають інші дисфункціональні почуття. Also, sich für das Gefühl eines anderen zu interessieren, ist langer Weg. Es ist nicht Ach, du hast Ärger? Jetzt reden wir mal über den Ärger. Also klebt nicht zu schnell eine, eine Etikette an das Gefühl. So, aber die Gefühle, die auftreten, mit denen ich nicht fertig werde, die müssen wir versorgen. Aber die які з'являються, з якими я не можу справлятися, про них потрібно потурбуватися. So, und das sich um die, hä? Warum kommt? Ach so, die müssen wir Oh, das Bild ist weg. Okay. Die müssen wir versorgen. Das heißt das Gefühl Das Gefühl ist stark, aber wir können das Gefühl nicht regulieren. Wir können das Gefühl nicht beruhigen, weil wir die innere Stabilität verloren haben. Und gleich geht das wieder weg, wahrscheinlich, wenn du einmal drückst ähm, auf den Pfeil nach. Es gibt die kognitiven Methoden es zu probieren. Gerade je kleiner ein Kind ist, umso wichtiger ist es, die Gefühle, die wir an dem anderen wahrnehmen zu benennen. Dass wir wirklich davon ausgehen, Gefühle sind berechtigt, die sind nicht falsch. І нам потрібно справді виходити з того, що почуття мають право на існування, що вони не неправильні. Для цього нам потрібно з ними познайомитися, і певною мірою нам потрібно їх у своїй душі привітати. І це почуття викликає думку. Це те, про що ми сьогодні вже говорили. Ist der Gedanke, der das Gefühl erzeugt, der Gedanke, den wir wollen? Ist es nicht so, dass wir mit diesem Gedanken vielleicht nicht übereinstimmen und dann kann sich langsam daran das Gefühl verändern? Ist es nicht so, dass wir mit diesem Gedanken vielleicht nicht übereinstimmen und dann kann sich langsam daran das Gefühl verändern? dann geht es um einen achtsamen umgang mit diesem gefühl. für viele gefühle schämen wir uns. warum? das heißt das gefühl ist echt, das ist da. wir müssen sagen: gut, dass du da bist. du gibst mir eine nachricht. eine nachricht. Von einer Verletzung, die ich bewusst gar nicht verstand, die ich bewusst gar nicht aufgenommen habe. Oder du gibst mir eine Nachricht von, äh, von, einer, von einer Trauer, die ich wegrationalisiert habe. Es ist vielleicht ein älterer Mensch, der lange krank war, gestorben und wir denken, jetzt ist er erlöst. Aber damit ignorieren wir unsere Trauer. Die, das Gefühl gibt mir eine Nachricht. Це почуття, яке з'являється, воно справжнє, і воно вже тут є. І ми маємо йому сказати: добре, що ти тут є. Ти мені якесь послання передаєш, або ти передаєш мені послання, що мене поранили, образили, і це якесь таке поранення, яке я свідомо зовсім не сприйняв, зовсім його не зрозумів. Або ж ти мені передаєш повідомлення про те, що я, наприклад, раціонально е, викинула свій, свій смуток, наприклад, коли помирає якась літня людина яка вже довго хворіла, і ми ми кажемо, ну тепер ця людина відчуває полегшення. Але такий ми ігноруємо наш смуток. Тобто кожне почуття – це для нас якесь послання. In dieser region, leben alle Bilder, die uns auftauchen. Und deswegen Imaginationsübungen wie jetzt dieses, um sozusagen dieses, dem Gefühl ein Kleid zu geben, to give nicht so äh, nicht so bad, nicht so cramped, nicht so krampft, nicht so pulst. У цьому регіоні живуть усі наші образи, які в нас виринають у нашому внутрішньому середовищі. І така вправа на уяву вона може бути корисною для того, щоб подарувати почуттю певний одяг, для того, щоб воно не так сильно кололося, не так сильно свердлило нас, не так сильно нас стискало і не так сильно в нас пульсувало. Und hier wir і тут нам потрібно стабілізувати. І це робиться, наприклад, за допомогою безпечного місця. Und mit der Validation, das heißt, uh, wir beurteilen das Gefühl nicht, wir sagen nicht, das gehört hier nicht hin, geht, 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 sondern wir sagen, das ist jetzt da. Bum. І також валідація. Тобто ми не засуджуємо, не оцінюємо це почуття, не кажемо, що це неправильно, воно зараз має кудись дітися поскоріше. Натомість ми кажемо, воно зараз тут. Все. Um... Und wir müssen bei den Kindern die Gefühle wahrnehmen, die ein Kind vielleicht gar nicht beschreiben kann. Ich zeige euch jetzt eine Reihe von Gesichtern, die gehen relativ schnell durch. Und beobachtet mal, was bei euch passiert. Ich zeige euch jetzt eine Serie von Porträten. Sie werden sehr schnell verändern. Und schaut, was bei euch passieren wird. Seредині as you have this letter gesehen up? Що відбулося, коли ви побачили останню картинку? Eine gewisse Beleuchtung, etwas Leuchtendes im Bild. Ah, Entschiedenheit, weil das war das einzige Bild, wo man äh, mit Bestimmtheit sagen konnte, das ist die Freude, weil bei anderen konnte man raten. Das heißt, die anderen waren relativ neutral.

Oh. Meistens fängt dann jemand anders auch an zu gähnen. Das heißt, wir nehmen etwas wahr an dem Kind, entweder am Gesicht, an der Körperhaltung, an, ähm, an irgendeiner Geste, an dem Blick. Wir nehmen das wahr und wir ahmen das innerlich nach.

і дитина, яка ще не розуміє своїх почуттів, ми бачимо її обличчя, ми бачимо її поведінку, ми бачимо зміну у її голосі, і коли ми це внутрішньо намагаємося теж вибудувати, то ми можемо з цього зробити висновок, що зараз відбувається з дитиною. Und dieses Gefühl kennen wir, was in uns entsteht. І ми знаємо це почуття, яке постає в нас самих. Und können es benennen. І ми можемо його назвати. Ach, du bist aber traurig. Dass wir sagen können, ach, du bist aber traurig. Wir sagen, ah, bist Oder wir sagen, Ein Donnerwetter, was für eine Wut, welche Kraft du da hast. Und das ist so das Erste, dass ein Kind eben wirklich lernt, das, was es nicht interpretieren kann, was da in ihm vorgeht, das Herzklopfen, die Verspannung,

Kannst du jetzt relativ schnell mal durchgehen. <laughs> Vielen Dank. <laughs> so, wir nennen das die Spiegelneuronen. Das sind Nerven die etwas wahrnehmen und in uns reflektorisch dasselbe erzeugen, was im anderen vorgegangen ist. Dass wir, wenn wir jemanden anlächeln, er zurücklächelt. Dass wenn wir jemanden grimmig anschauen, er huh, grimmig zurückguckt. Wir haben schwarze Neuronen. Das sind so Nerven, die, wenn sie etwas auf eine andere Person annehmen, sie reflektieren uns auch, спричиняють. І, наприклад, якщо ви людині усміхаєтеся, людина вам усміхнеться у відповідь. Натомість, якщо ви будете дивитися на людину злобно, то людина злобно буде дивитися на вас назад. Und das kostet nichts. І це нічого не коштує. Знаєш, das heißt, ähm Minka und ich haben uns das mal vorgenommen, eine Zeit lang die Frau, die an der Kasse sitzt im Supermarkt. All, stehen ständig Leute, denen geht es nicht schnell genug und die ärgern sich, wenn die, die, die EC-Karte nicht zu lesen ist und ärgert sich, dass sie da zu schnell oder zu langsam ist. Die kriegt den ganzen Stress der wartenden Kunden ab. Wir <laughs> haben Постійно має справу з тим, що для когось недостатньо швидко вона все робить, а хтось злиться, бо його картка не щитується, коли він намагається розплатитися. І комусь нас швидко, комусь заповільно. І вона весь стрес усієї черги отримує також на себе. І у нас дзвінко з'явилася така ідея: якось спричинити, щоб ця жінка на касі усміхалася.

weil die While ja relativ kurz und relative, and ist mal immer ein problem. Deshalb möchten wir jetzt schon die Gruppen einteilen. Aber But it's not, so we should just say, but we take all the time. The other group will here and the And we'll see the mission. One group is here, and the other group is in the eye. I have a hand and the altergroup to the group to start. It is not swinging, when you the other group is this in order, but Ähm, um, ich habe auch nicht alle eingeteilt, aber ich würde jetzt die vorlesen, die ich schon mal zugeordnet habe. Ai, послухавши те, що ви розповідали, які теми вас зараз цікавлять і з якими віковими групами ви працюєте, я спробувала розділити вас відповідно до цього на групи. Це не проблема, якщо ви хочете в іншу групу, mm -hmm. і я також ще не всіх розподілила, але я зараз просто прочитаю, кого я вже розподілила. Mm -hmm. Genau, die erste Gruppe ist die, wo ich nenne jetzt mal die blau-gelb Gruppe.